Bonjour zusammen. Das Tür nehmen wir mit an einen faszinierenden, aber noch schlecht bekannten Ort, den Straßburger Rheinhafen. Ein Ort, wo 10.000 Personen arbeiten und wo dank Straße, dank Fluss und dank Schiene mit der ganzen Welt verbunden ist. Die ganze Zeit die kommen von Antwerpen. Das ist der erste, der wieder steht. Und der andere von der anderen Seite, der kommt jetzt von Lyon und Marseille. Der Hauptding, was wir jetzt machen, mit dem wir jetzt die ganzen Container ausladen, stockieren. Und ganz im Laufe des Tages, wenn der Camion wieder die ganzen Container bringen, müssen wir wieder laden, wieder alles gut machen, verifizieren, nur schauen, alles nur schauen, dass er wieder hier oben geht, der 5 wieder vorfahren. Hier sind wir am Nordterminal. Täglich kommen hier Container an, gefüllt mit Waren aus Amerika, China oder Japan, teils per Zug und teils per Schiff bis ins Hafenbecken, wo gerade neben dran liegt. Für so 25 bis 35 Tonnen schwere Kisten wie Schwebehälsläden zu bewegen, muss der Fahrer ganz bei seiner Sache sein. Man muss da überall hin. Auch ist eine gute Konzentration. Und man muss alles aufpassen, was man macht. Hauptsächlich für die Sicherheit. Und mit Gefahrstoffen oder zerbrechlicher Ware muss er besonders vorsichtig umgehen. Bis zu 1700 Container werden hier je nach Bedarf stockiert, dank einem hochmodernen Kranen, der höchst längs am Rhein. Da wird stockiert unter dem Kran, nach dem Ding, nach der Serie, nach dem Klient nicht. Jeder Container in der Position nicht. Von dieser 35 Meter hohen Kabine aus ist es einfach, den richtigen Container zu finden. Diesmal eine Zisterne für oft den Lyoner Zug. Alle Quoten und Informationen stehen auf dem Computer. Und jetzt eine Liste für was der mit dem Stapler kann er dann nehmen für Laden auf den Zug. Das ist er. 160, 475 zu 0. Und trotz der grossen Verantwortung macht die Arbeit auch einen riesen Spass. Je trouve franchement le bonheur en faisant grutier. On a l'impression d'être plus haut que tout le monde, quoi. Je veux dire, voilà, on a l'impression de tout superviser, quoi. On voit les chariots où sont positionnés, on voit tout ce qui se passe, quoi. Heute tut sich der Straßburger Rheinhafen 10 Kilometer lang ausdehnen längs am Rhein. Ursprünglich im 12. Jahrhundert war er in der Innenstadt an der Ancienne Douane an der Ile ein Nebenfluss. Straßburg hat Geld gebraucht, für sein Münster zu bauen und hat dort Wein in ganz Nordeuropa verkauft. Ça partait donc par barque qui transportait entre 40 et 60 tonnes de marchandises, de vin en l'occurrence, sur le Rhin. Et tout ça a été possible grâce à l'installation fin XIVe siècle d'une grue qui levait 1,5 tonne, ce qui à l'époque était absolument fantastique. C'était la grue la plus puissante, on disait une crâne, et les crânes leuteux qui manœuvraient cette grue étaient des gens de l'aristocratie portuaire. C'était la plus puissante jusqu'à Cologne. Or aujourd'hui, au port de Strasbourg, il y a les engins de levage les plus puissants également, jusque bien plus au nord sur le Rhin. Das Südterminal liegt ein paar Kilometer vom ersten entfernt. Hier wird besonders schwere Ware geladen. So riesen wie das Stück von 320 Tonnen, Teil vom Elektrizitätswerk, sieht man hier mehrmals im Monat. Der Kran liegt so Gewicht problemlos, aber es braucht Vorbereitung. C'est une pièce qui doit être calée, vu la forme arrondie qu'elle a en dessous, donc on met des poutres qui doivent vraiment correspondre aux endroits où elle doit être posée. Donc le temps de préparation est aussi long. Das Stück kommt vom Atomkraftwerk von Dampierre bei Orléans. Es ist erst nach Belfort für eine Instandhaltung, hat Straßburg per Camion erreicht und jetzt soll es per Schiff bis nördlich von Paris in die Nationale Agence Logistique von EDF. Erst über den Rhin, dann über die Oise. Dans cette barge, elle va aller jusqu'à Rotterdam où elle va être transférée, transbordée dans un navire qui va ensuite aller jusqu'à sous notre portique au bord de l'Oise. In den 30 Millionen Tonnen Ware werden so jährlich im Straßburger Rheinhafen angenommen und wiedergeleitet. Vom Süden und von hier, da hängt alles ab. Da kommt alles her zu uns und dann geht nochmal alles, wird alles dispatchiert und geht nochmal in verschiedene Fabriken. Für alles nochmal für Seltsams machen. Machen drei, nicht?